Sorry! Oh! Hamburg-Hoponof! Let's go! Got it! Nice cards in the house! . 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 Entschuldigen Sie bitte, Dankeschön. Super, Danke! Ah, hier irgendwo. Oh, jetzt kann ich das. Entschuldigung, Entschuldigung. Danke, danke schön. Sorry, sorry. Sorry. Excuse me. No, no. Sorry. Okay. So, sorry, sorry, excuse me, sorry, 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 ich bin Mr. Sorry, dankeschön. So, oh, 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 yeah, yeah. Oh, Entschuldigung, sorry, sorry, excuse me, sorry, dass ich blind bin, dankeschön. So, hier links. Sorry, sorry, yeah, yeah, no problem, no problem. Sorry, sorry, no problem. So, hier und dann hier. So, hier und dann. Hier, hier. Ich? Ja, ich bin der von TikTok. Alles gut? Das war ein Zufall. Wir kommen eigentlich aus Berlin. Ehrlich? Ja. Was macht ihr? Fußball gucken? Krass. Wer hat gewonnen? Leider Niederlande. 2-1. Alles klar. Okay. Ganz schön viel los hier, oder? Ja, ja, ganz schön viel los. In Berlin ist es irgendwie übersichtlicher. Ich weiß nicht. Quatsch. Hamburg ist besser. Erzähl mir nichts. Kann ich noch was Gutes tun? Ansonsten würde ich weitergehen. Nee, kann ich weitergehen. Okay, alles klar. Hau rein. Ciao, ciao. Hamburg ist die beste Stadt, Leute. Was los hier? Hamburg auf die 1.